5 Kommentar, die Gegensätzliche Nutzung von Chiansemin und der Kapetscheinös, Felengong zu verfolgen. Warum ist Felengong, das für wahrhaftige Keit, Gut und Toleranz eintritt und in über 60 Ländern annangé gefunden hat, ausschließlich China verboten und verfolgt. Welcher Art ist das Verhältnis zwischen Chiansemin und der Kapetscheinös bezüglich dieser Verfolgungskampagne? Vorwort. Frosang Fusaen, etwa 38 Jahre alt, arbeitet im Park der Stadt Pingdu in der Provinz Shandong. Im November 2000 ging es nach Beijing, ein Beijing für Falun Insurrection. Danach wurde es entführt. Es wurde berichtet, die Polizei zog Frosang die Kleidung aus und rasierte den Kopf. Es folterten und demütigten es. Es wurde mir ausgestreckt angesichts Massen an ein Bett gefesselt, auf dem es sich auferlegten MUSSTE. Dann injizierten es ein bekannt, giftig Drogen. Sofort verspürte Frosang unerträglich Schmerzen. Es begann sich heftig zu setzen und starb an starken Schmerzen. Die Beamten des Büros 610 Minuten waren die ganze Zeit einwand und beobachteten den Todeskampf von Frosang. Froyang Liron, 34 Jahre alt, wohnhaft in der Bemenstraße in Dangzhou, Provinz Hebei. Wei Froyang Falun praktiziert, wurden ihre Familienangehörigen oft von der Polizei beleidigt und bedroht, beispielsweise mit der Kündigung des Arbeitsplatzes. Der Ehemann von Froyang ist Fahrer bei der Vermessungsbehörde. Das Ehepaar hat einen 10-jährigen Sohn. Am Abend 8. Februar 2002 war die Polizei bei Froyangs Familie. Die wiederholten Androhungen der Polizei übten einen so starken Druck auf Froyangs Ehemann aus, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale am frühen Morgen des darauf folgenden Tages die Abwesenheit seiner Eltern nützt und sen Frau erwürgt. Danach meldete die TAT der Polizei, die daraufhin in die Wohnung kam, Autopsie an der Leiche vornehmen zu lassen. Einige Organ wurden entnommen, wobei rot Blut rausfloss. Eine Person des Polizeireviers in Dangzhou sagt, es war keine Autopsie an eine Tatin sondern an eine lebendigen. Jian est sen Rand auf ein Kind das in der Falun Übung vertieft ist. Der chinesische Cartoon Lotte. L'Organ und das Büro 610 besartigen vollen über die unschuldigen The Epoch Times. Umertiang der Falun annangé, am 7 Mai 2004 wurde die Falun praktizierende Frau Gao Rongron von der Polizei des Umertiangs Lage Longshan der Stadt Shenyang in der Provinz Liaoning 7 Stunden lang mit Elektroskopstab geschlagen. Es litt schwerst Brandwunden im Gesicht. Im Arbeitslage der Provinz Relongjiang wurden eine im 6. BZW. Sietan Monach Wangeran Frodi und mi enem Seige gefesselt, das dann über en Rolle auf enem 3 Meter hohen Decken en Balken geführt wurde. Mit diesem Seisogen die Polizisten die Schwangert zur Stosch, bis je FUSS nicht mehr den Boden berühren konnten, nur das sei plötzlich wieder loslassen, damit es zu Boden fiel. Auf diese Weise wurde die Frau nicht nur ante unbeschreiblichen Schmerzen bis zur Fehlgeburge Qual, sondern die Polizei zwang nach ihren Ehemann dabei zu schonen. Diese dramatischen und schrecklichen Vorfälle sind den imötigen modernen China verfolgten Falun praktizierenden geschehen und stellen nur einen Bruchteil der einzelnen Fall der seit 5 Jahren andauernden Verfolgung dar. Seit der Reform und Öffnung im Jahre 1978 hat sich die Kapetscheinös vor der internationalen Gemeinschaft ein positiv und offenes Schwingungsbild bemüht. Aber die Brutalität, die Irrationalität, das Ausmaß und die Grausamkeit der eingesetzten Mittel bei der seit Jahren andauernden Verfolgung von Falun Gong der internationalen Gemeinschaft war Gesicht. Die Verfolgung von Falun Gong ist der größte Fleck der KPC bezüglich der Menschenrechte.
Wilmenschen-Danken, Direction de l'action sanitaire et sociale das Niedriggeistige Niveau der Polizei an den Menschenrechtsverletzungen des und Direction de l'action sanitaire et sociale die Kapetscheines Selbstfortschritt gemacht hat. Doch die von höchsten Ebenen bis nach ein temps systematisch durchorganisiert Verfolgung von Fehlen de Renspüren überall in China zu finden sind, hat diese Illusion vollständig bestätigt. Wilmenschen machen sich Gedanken, warum diese brutal und absurde Verfolgung in China geschehen, warum die Menschen, gerade einmal 20 Jahre nach dem Ende der Kulturrevolution, nachdem das Chaos beseitigt und die Ordnung wiederhergestellt wurde, wieder in eine Felskrieg geraten, warum Fehlen dessen Prinzipien Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht sind und das in mehr als 60 Ländern verbreitet ist, nur in China verfolgt und in welcher Beziehung Jianzemin. Und die Kapetscheines insistlich diese Verfolgung zu unterstützen. Jianzemin verfügte weder über besondere Fähigkeiten nach ist Mensch. Wenn die Kapetscheines, en Praxis funktionieren gewählt Maschinerie, die auf Mord und Lüge basiert, nicht unterstützt hat, war in der Lage gewesen, diesen welcher Morde durchzusetzen, von dem nicht nur China sondern auch die Länder betroffen sind. Andererseits hatte diesen Diktator Jianzemin, der niemals Sühe und nur seinen eigenen Willen kennt, nicht gegeben, hatte die Kapetscheines unter dem allgemeinen Klima der Öffnung und der Anpassung an die moderne Welt nicht erreichen können, der historischen Strömung auf diese Wesentlichen zu wirken. Gerade weil Jianzemin und die KPC miteinander in Resonanz schwingen. So wie der RUF Einsbergstege den Schnee zum Schwingen bringen und zur Lauein für Rebenessai sich wechselseitig benutzt, diese besartige Verfolgung so vollständig zu entfalten. Die Anliegensstehen und Entwicklungsgeschichte verursacht die Gleichfürchtvorkrisen. Jianzemin wurde im Jahre 1920 geboren. So wie die Kapetscheines, die dem Volk je blutige Entwicklungsgeschichte verbarg, tauscht Jianzemin der KP und dem chinesischen Volk sein Geschichte les Landesverrate verheimlicht. Ist 17 Jahre alt war, hat der Wettkampf gegen den Faschismus bereits einen Epinck erreicht. Waren will patriotisch judgendlich an die Frangingen, gegen Japan zu kämpfen und China zu verteidigen, sind Jianzemin zur Zentraluniversität zu studieren. Diese wurde 1942 in Nanjing durch das Regime von Wang Zhengwei gegründet, einem Landesverrat, der von der japanischen Regierung unterstützt wurde. James Wall darin begründet, Direction de l'action sanitaire et sociale Jianzemins lieblicher Wette, Jian Shijin, ein Roribeante der Anti-China-Propaganda Beteiligung der japanischen Besatzungsarmee in der Provinz Jiangsu war. Jianzemins Wette war also ein echter Landesverrat. Was den Landesverrat betrifft, sind Jianzemin und die Kapetscheines wie aus einer Form gegossen. Sie sind völlig gefüllt gegenüber dem chinesischen Volk und töten nach Belieben. Nachdem die KPC den Bürgerkrieg 1945 à 1948 gewonnen hat, wollte Jianzemin der KP betreten, ansehen und Macht zu gewinnen. Behauptet deshalb, Direction de l'action sanitaire et sociale von seinem Onkel, Jian Shakqing, adoptiert wurde, der in seiner Jugend der KPC begetreten war und Spate von Banditen erschossen wurde. Hilf diese Beziehung wurde innerhalb von einigen Jahren vom Abteilungsleiter zum stellvertretenden Minister des Ministerium der Elektroindustrie befördert. Doch nicht wegen seiner Fähigkeiten, sondern weil sich ins schmeichelt und seine Beziehung ausnützt. Nachdem Spate Generalsekretär der KP in Shanghai wurde, tat als, den großen Persönlichkeiten in der KP Willi Yanyan und Chen Yan zu schmeicheln, wenn diese jedes Jahr das Frühlingsfest in Shanghai verbrachten. Einmal wartet in standen im tiefen Schnee, nur weil Li Yanyan einen Geburtstagstorte schenken wollte.
Das Massaker am 4. Juni 1989 stelt den en Wen de Pink für Chianzemindar. Mi Artan Masnaman Interdrückter die Zeitung-Weltwirtschaft Rundschau in Shanghai, die Reformenateur Studstund Steltuanli, den Vorwiegend demokratisch Dankenden Vorsitzenden des Volkskongress in Shanghai ante aux Arrest, sous direction de l'action sanitaire et sociale nicht nach Beijing fahren konnt. Jian at das Massaker am 4. Juni 1989 Interstudstund wurde deshalb Generalsekretär der KP-Chinese. Bere vor dem Massaker schickt Schanheimlich Briefe an den Xiaoping und schlug vor, anschlossen sofort Maßnahmen einzuleiten, sonst change die KP-Chinese und das Land zu Grande. Unter dem Vorwand Direction de l'action sanitaire et sociale die Stabilität oberste Priorität hat Jian in den letzten 15 Jahren anders dankenden und selbstständigen Glaubensgruppen skrupellos interdrückt und deren Mitglieder töten lassen. 1991 bestimmten China und Russland zwischen beiden Ländern nicht klar definierte Grenzen. Jian Zemin erkennend die Besatzung durch das russische Zarenreich und der früheren Sowjetunion an und akzeptiert sämtliche Vereinbarungen im sogenannten EU-Abkommen. Hat dadurch mehr als 1 Million Quadratkilometer chinesisch Land an Russland abgetreten. Betrachten wir einmal Jian Zemins Lebenslauf. Stilson eins Landesverräter, hat sich falschlicherweise als Wesenkind eines revolutionären Martyrer ausgegeben und hat so das Betrügen, die Grundegenschaft der KPC, sie 2. Kommentar, in die TAT umgesetzt. Spate unterstützt Jian das Massaker am 4. Juni 1989 und interdrückt die Demokraten und die Gläubigen. So praktiziert das Ausrotten, die Grundegenschaft der KPC, sie 2. Kommentar. Vernost Beteiligung der kommunistischen Internationalen wird die KP-Chinese in allen Angelegenheiten auf Russland. Jian Zemin tra chinesischen Boden an Russland ab und setzt so das Verhalten der KP Sowohl Jian Zemin auch die KPC rebenen chandlich Entwicklungsgeschichte sich, was dazu für Direction de l'action sanitaire et sociale bedeutet große Angst vor Machtverlust leiden. Sowohl Jian Zemin auch die KP-Chinese fürchten sich vor Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht. Die Geschichte der internationalen kommunistischen Bewegung wurde mit dem Blumen über 100 Millionen Menschen geschrieben. Fast in jedem kommunistischen Land hatte, wie in der Stalin-Ära, die Besätigung der Konterrevolutionär gegeben. Kam nicht nur einmal vor, Direction de l'action sanitaire et sociale mehrere Millionen unschuldige Menschen willkürlich getötet wurden. In den 90er Jahren des letzten Jahrhunderts löst sich die Sowjetunion auf und Osteuropa für gewaltig verandringen. Das kommunistische Lager will über nicht mehr als die letzten Machtbereich. Die KP-Chinese sagt daraus die erkennen nie, Direction de l'action sanitaire et sociale die Beendigung der Unterdrückung und Entschwerung freien Dankens und Redon mi selbstmordiglich zu setzen sei. Wenn Alfred Redon QNNTan, oui QNNTan die blutigen Enteten den verborgen bleiben. Oui QNNTSai betrügerisch Ideologie rechtfertigen. Wurde die Interdrückung beendet, hat das Volk, von der Angst befreit, nicht den Mut, sich für einen dir Lebensar und einen anderen Glauben als den an die KP zu entscheiden. Welche Sozialgrundlage hat dann die Existenz der KP nach? Ganz gleich, wie die KP-Chinese sich äußerlich wandelt, en Grund es findet man bei ihrer Einwanderer, es sei wird niemals aufhören, das Volk zu betrügen und es sei wird fortfahren, das Volk zu unterdrücken, so weit energet. Diesem Grund es der KP entspricht auch Jian Zemin, nach den Studentenprotesten am 4. Juni 1989 in seiner extremen Angst ausrief.
Al factoran, 10 Uhr instabilita furen temps, muessen im qui immerstigt worden. Gerad zugin zeit tochtin chena Falun auf. Zunachstur de Falun von Vielen furen archigong mi enem sergutan et l'effet je altan, doc almalichwur der Kanente, direction de l'action sanitaire et sociale der Kern von Falun nicht die Fünfeinfachen Übungen sind, sondern die Lur der Wahrhaftigkeit, der Barmherzigkeit und der Nachsicht, welch dazu anleite, wie man sich der Tugend zuwende. 1. Die Lur von Falun gründet sich auf Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht, die Kommunistische Partie praktiziert Falschheit, Bösartigkeit und Kampf. Falun lehrt die Wahrhaftigkeit, das benalte Wahrsüsegen und Süten. Die KPC Ingegen at immer Nörgelogen, die Menschen einige irgendwas zu intersehen. Wurden à l'enfangeant, das Wahrsüsegen, wurde die Öffentlichkeit erfahren, Direction de l'action sanitaire et sociale die KPC erst dadurch schwächen konnte, indem es sich bei der Saugetunion eingeschmächelt, Menschen ermordet und entführt, Opium emboît, Geflohen noir, les opportuns noirs, und es falschlicherweise von sich behauptet, gegen die japanische Invasion gekämpft zu haben. Die KPC main, nicht großken Wohlbracht werden unzulügen. Nach Mastubernam at die KPC en politische Kampagne nach der anderen initiiert und sich zalose großame Verbrechen schuldig gemacht. Die Offenbarung dieser Worten wurde den sicheren Untergang der KPC bedeuten. Bei Falun wird Wort auf Barmherzigkeit gelegt. Das benalte, Direction de l'action sanitaire et sociale man beit surstaen die anderen dankat und mi in stets gutertidunget. Die KPC ingeen ist stets für brutalen Kampf und gnadenlosen Angriffe eingetreten. L'effet, der vorbildlich der kommunistischen Partie seit einmal, wir sollen die Fand gnadenlos behandeln und dabei so kalt sein wie der hart Winter. Tatsächlich behandelt die KPC nicht nur ihre Feinde auf diese Weise, sondern auch ihre eigenen Mitglieder. Auch die Gründer der KPC, die ON General und Commander und sogar der Vorsitzende des Land wurden gnadenlos verhört, brutal geschlagen und von ihrer eigenen Partie gefoltert. Die Ermordung der Klassenfeind war nach Arstrobande. At Barmherzigkeit in der Gesellschaft geist, retten die auf. Boshaftigkeit gegründet Joel Politik und die Massenbewegung der KPC nicht stattfinden können. Im kommunistischen Manifest heißt es, die Geschichte aller beschriebenen Gesellschaften ist die Geschichte des Klassenkampfs dieses Satzspiegel die Sicht der kommunistischen Partie über die Geschichte und die Welt weiter. Falun lehrt, bei Konflikten über die eigenen Fehler nachzudenken. Diese Nachhinein gerichtet und sich selbst beherrschend sich etwas im krassen Gegensatz zur Philosophie der KPC von Kampf und Angriff. Der Kampf ist die Hauptmethode, durch die kommunistische Partien die Macht kam und überlebe. Die kommunistische Partie initiiert immer wieder politische Bewegungen, einzelne Gruppen zu unterdrücken und sich auf diese Weise wieder zu stärken und ihren revolutionären Kampf wieder zu beleben. Die ständige Wiederholung und Verstärkung von Gewalt und Lügen vertieft die Angst der Menschen. Auf diese Weise können die KPC ihre Macht erhalten. Vom Standpunkt der Ideologie ergisehen steht die Philosophie der kommunistischen Partie im direkten Gegensatz zu den Prinzipien von Falun Gong. 2. Der Globe für Furchtlosigkeit, die KPC in gegen ihre politische Macht durch die Angst der Menschen. Menschen, die war grundsätzlich erkennen haben, sind furchtlos. Das Christentum wurde nahezu 300 Jahre lang wertvoll. Einzellige Krisen wurden enthauptet, Verbrechen oder ertränkt und manchmal wurden sogar alles Füte vor die Louange geworfen, aber die Krisen haben trotzdem jeden Glauben nicht aufgegeben. Auch les der Buddhismus in der Geschichtlich Schwierigkeiten durchlief, et sen Globigen en anlich Standhaftigkeit.
En wichtig Ziel der Propagande des ATSMUS Licht derin, Manchen Globansulation, direction de l'action sanitaire et sociale et Kinrimelreich, KEINEUL, Gyuto der Vergeltungsgip, sous direction de l'action sanitaire et sociale Dimanchen nicht mehr vam gewissen gegelt worden und nur und genuseles die Wirklichkeit diese Welt betrachten. So können die Schwächen im menschlichen naturell gestuert werden, und einschüchtern und verlockern können eingesetzt werden, die Menschen wohlstandig kontrollieren. Die Menschen mit einem starken Glauben vermögen doch leben und todlos lassen. Die Illusionen des weltlichen lassen essayen bewe. Essayen nehmen die Verlockungen der irdischen Welt und die Bedrohungen für ihr Leben leicht, wodurch die kommunistische Partei kraftlos wird in ihrem Bestreben, essayen zu manipulieren. 3. Die moralischen Maßstab von Falun beschämen die KPC. C'est dem massacre des 4. Juin 1989 ist die KPC mit idéologie amende. Im August 1991 brech die kommunistische Partei der Alliance Sowjetunion zusammen, voll von großen Veränderungen in Osteuropa. Diese BI der KPC gewaltig Angst und Druck ausgelöst. Die Legitimität ihrer Chef und ihr Überleben susciten standard bis ungekannten Herausforderungen gegenüber, LSSI im In- und Ausland auf Großkrisenstatus. Zu dieser Zeit können die KPC nicht mehr die ursprüngliche Doktrin von Marxismus, Leninismus und Maoismus einsetzen, je Parteien en souveränen. Deshalb erkauft sich die Treue Mitglieder durch Totalkorruption. Mi André Noorton, W.R. Schimmer der kommunistischen Partei folgt, dem Erlot durch Korruption und Unterschlagung die persönlichen Vorteile zu erhalten, die nicht Mitgliedern verseit waren. Besonders nach der Anreisdenkseipin in Südchina im Jahre 1992 hat sich die Korruption und Ausbeutung durch Regierungsbeamte im Aktien- und Immobilienmarkt entwickelt. Prostitution und Schmuggelgeschäft sind weit verbreitet. Pornographie, Glücksspiel und Drogen grassieren in ganz China. Obwohl vielleicht nicht richtig war zu sagen, Direction de l'action sanitaire et sociale est nicht eine einzige Person in der kommunistischen Partei gibt, hat die allgemeine Öffentlichkeit Chance langem das Vertrauen in die Antikorruptionsbemühungen der Partei verloren und ist der Überzeugung, Direction de l'action sanitaire et sociale mehr als die Allet der mittleren und hohen Regierungsbeamten in Korruption verwickelt sind. Gleichzeitig sind die moralischen Ansätze der Falun Gong Praktizierenden, die sich an Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht orientieren, auf große Stimmung in der chinesischen Bevölkerung gestoßen. Über 100 Millionen Menschen wurden von Falun Gong angezogen und haben mit der Übung begonnen. Falun Gong ist wie ein Spiegel, der KPC eigene Unaufrichtigkeit aufzeigt. 4. Die KPC ist neidisch auf die Verbreitung und Organisationsweise von Falun Gong. Die Art und Weise in der sich Falun Gong verbreitet hat, ist von Mann zu Mann und von Röhrs zu Röhrs. Falun Gong ist lacker organisiert, jeden kommen und gehen wie möchte. Das ist ein sehr großer Unterschied zu der strengen Organisationsstruktur der KPC. Trotz der strengen Organisation existierten die wöchentlichen BZW. Sogar nach offiziellen politischen Studienzirkel und Gruppenaktivitäten ledigliche Form nach. Comme ein Mitglied der KPC ist mit der Ideologie einverstanden. Im Gegensatz dazu setzen die Falun Gong Anhänger von sich aus ihr Ideal von Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht in die Praxis Wegen der guten Wirkung auf die physische und mentale Gesundheit, stieg die Zahl der Falun Gong Praktizierenden exponentiell an. Die Praktizierenden des Falun Gong lehrten aus eigenem Antrieb die Schriften ihrer Lehrer und sie und gaben ihr Entgelt weiter.
Inuralb von sieben Jaren stig die Anzahl der Fellengong überden von 0 auf 100 Millionen. LSSI damal morgen ie Übungen machten, konnent die begleitete Musik zu den Fellengong Übungen in fast jedem Park in China werden. Die Kommunistische Partie behauptet, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale Falun-Gong mit der KPCUM die Volksmasse Enfant Word und Direction de l'Action Sanitaire et Sociale et en Religion SI. Was Falun-Gong in Wirklichkeit den Menschen gebracht ist eine Kultur und ein Lebensweise, es ist die Kultur der Vorfahren und die Wurzel der chinesischen Traditionen, die Chinesen seit langem verloren haben. Jiang und die Kommunistische Partie haben deshalb so groß Angst vor Falun-Gong, weil es sei wissen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale sobald diese traditionelle Moral wieder von den Volksmassen akzeptiert wird, es ist so recht verbreitet wird, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale keine Kraft mehr aufhalten können. Der traditionelle Globist von der KPC seit Jahrzehnten zwanghaft still und vom Volk getrennt werden. Es war die Wahl der Geschichte durch Tradition zurückzukehren. Es war der Weg der Rückkehr gewesen, denn die Mehrheit der Volks nach Trübsal und Elende gehabt hat. Vor solch eine Wahl stehen, retten die Menschen und Zweifel wieder zwischen richtig und falsch unterscheiden können und sich vom Bösen abwenden. Das hat sicherlich auch zur fundamentalen Ablehnung dessen geführt, was die Kommunistische Partie verbreitet hat. Das war wie ein Schlag auf die idealische Schwach der KPC. Insbesondere nachdem die Anzahl der Falun-Gong Praktizierenden die Anzahl der Mitglieder der Partie in China überstiegen hat, ist leicht nachzuvollziehen, wie tief die Angst und der Neid der KP geworden war. In China über die KPC die Totalkontrolle über jeden Teil der Gesellschaft aus. Auf dem Land gibt es in jedem Dorf eine Ortsgruppe der Kommunistischen Partie, in den Städten gibt es Ortsgruppen der Partie bis in die Verwaltungsbüro der Nachbarschaften hinein. Auch im Militär, in der Regierung und in den Unternehmen gibt es Parteiorganisationen bis in die kleinsten Einheiten hinein. Absolutes Monopol der Macht und der Manipulation gehören zu den wesentlichen Mitteln der KPC, Regime zu erhalten. In der Verfassung der WR China wird das Beschönigen des Festhalten an der Führerschaft der Partie bezeichnet. Offensichtlich waren die Falun-Gong anhänger ihrer Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Toleranz als Leitlinie zu betrachten. Das war für die KPC nicht anders die Führerschaft der Partie abzulehnen, was somit für die Partie absolut inakzeptabel war. 5. Die KP ist der Meinung, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale Falun-Gong theïstisch ist und somit die Legitimität ihrer Regierung bedroht. Der Tafel globalen Gottheit ist für die KP sicherlich eine große Herausforderung, da die Basis der Legitimität der KP-Regierung eben der sogenannte historische Materialismus ist, mit dem ein Paradies in der Menschenwelt errichtet werden soll. Aus diesem Grunde sollen die Menschen auf die Avantgarde in der Menschenwelt angewiesen, nämlich die Führung der KP. Gleichzeitig ermöglicht der Atheismus der KP, die Moral, das Gut und das Böse beliebig zu interpretieren. Somit gibt es auch keine wirkliche Moral sowie keine Differenzierung zwischen Gutem und Schlechtem mehr. Die Menschen sollen lediglich im Kopf behalten, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Partie für immer großartig, glanzvoll und richtig ist. Der Theismus hat jedoch den Menschen en von avranderlichen Maßstaben zur Beurteilung von Gutem und Bösem gegeben. Ob ein Sach richtig oder falsch ist, ermessen die Falun-Gong anhänger daran, ob es sei den Kriterien von Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht genügt. Das stellt offensichtlich auch ein Hindernis dar für die Vereinheitlichung der Gedanken, die KP durchzusetzen sucht. können nach sehr viel Grund für die Unterdrückung von Falun-Gong aufgesetzt werden, doch ist bereits jede einzelne der oben genannten Punkte für die KP idealisch.
Gleichzeitig man sagen, Direction de l'action sanitaire et sociale Jianzemin aus dans selben Gründen Falun wertvoll. Jianzemin hat sen Karriere durchgefallsgegangen in seinem Lebenslauf ermöglicht. Daher ist sen Angst vor der Wahrhaftigkeit nur natürlich. Erlebte en Komitee en Aftan Aufstieg durch die Interdrückung der Volksmassen, also beeit die Barmherzigkeit ebenso. Beorsen macht durch innerparteiische Kampf und will natürlich auch nicht von Nachsicht wissen. Wicklinlich und Nedischtjianzeminist, sich bereits in Kleinigkeiten. In der Stadt YYAU in der Provinz Zhejiang gibt es ein Museum der Ruinen, das als Kulturgut unter Denkmal schützt. Frühe stand auf dem Schild Museum der Ruinen von Qiaoshi geschrieben. Jianzemin im September 1992 das Museum besucht und dieses Schild sah, verfinsterte sich sen Million. Sen Begleiter waren sehr angespannt, denn es wussten, Direction de l'action sanitaire et sociale Jian und Qiaoshi sich nicht mochten und Direction de l'action sanitaire et sociale Jian außerdem gern protzt, wo immer en Besuch abstattet, muste sen wiedemang interlassen werden. Selbst die Truppe der Verkehrspolizei in der Stadt Jinan und den Verein der pensionierten Ingenieur in der Stadt Zhangzhou besucht, muste sen wiedemang interlassen. Der Leiter des Museums wat nicht, gegen die Privilegien des kleinlichen Jianzuandeln, deshalb wurde das Schild des Museums ausgetauscht. Es im Mai 1993 nach der Renovierung wieder geöffnet wurde, stand auf dem neuen Schild die Wiedemang von Jian. Von Maotes wird berichtet, Direction de l'action sanitaire et sociale Erweiterband aufgründige und gewichtiger Schriften interlassen Rêve. In den ausgewählten Werken von Deng Xiaoping wird die sogenannte Katzentheorie vorgestellt, die die Ideologie des Pragmatismus unterstützt. Jianzemin dat Jean zerbrach sich sen Kampf und bracht trotzdem nur 3 Sachos, die die 3 Reden benannt wurden, laut vorliegenden Informationen stammten sogar diese Sachs von einer anderen Person. Nachdem diese in Buchform gedruckt waren, wurde dieses Buch durch die Organisation des Zentralkomitee Bene für Ebene Vertei. Die Menschen wurden gezwungen, das Buch zu bestellen und nur dadurch konnte verkauft werden. Die Partymitglieder haben nicht den geringsten Respekt vor Jian, ganz im Gegenteil, überall erteilen es von Jams skandalöser Liaison mit einer Sängerin und Direction de l'action sanitaire et sociale vor dem spanischen König sen anerkannt. Im Gegensatz dazu ist Li Hongzhi, der Gründer von Falun Gong, Warner bürgerlicher Abstammung, doch wenn einen Vortrag in China hielt, kamen Professoren, Experten und chinesische Studenten aus übersee dorthin. Zahlreiche Doktoren und diplomierte Akademiker nahmen Flüge von tausenden Kilometern in Kauf, sich sen Vortrag anzuhören. Li Hongzhi redet oft ganz leckere Instanden am Stück und sich vorbereitet zu haben. Danach wurde sen Rede in Fach aufgezeichnet und Buch veröffentlicht. Dieses konnte Jianzemin, der so nedisch, so eitel und so kleinlich ist, nicht ertragen. Jianzemin für ein äußerst liederliches und willkommenes Leben, hat sich beispielsweise ein Privatflugzeug für 900 Millionen Yuan ausgestattet. Beim kleinsten Anlass ließ die Staatskasse nicht Dutzend Milliarden Yuan einsetzen sollen, damit diese Gesellschaft machen konnte. Nützt sen Besiegen, als sen Verwandten und Vertrauenspersonen Rohribeant einstellen zu lassen. Nimmt sen Vertrauenspersonen in Schutz, wenn es sie Unterschlagen begingen und setzt dabei allem verfügbaren Mittel ein. Dieser klärt Jianzemins große Angst vor der moralischen Kraft von Falun Gong, und hat nach mehr Angst die Direction de l'action sanitaire et sociale et tatsächlich ein Rimmelreich und also gut oder böse vergelten Jangip, wie bei Falun Gong erwähnt wird.
Gianzemin Yelt zwar die Höchstmacht der KPC inandant, Evangeltim aber ein politischen Erfolg und Talent. Aus diesem Grunde war stets besorgt, Direction de l'action sanitaire et sociale durch den brutalen politischen Kampf innerhalb der KPC gestürzt worden könnte. So war sehr empfindlich beglich seiner zentralen Machtposition. Opponentens übersättigen und beispielsweise politischen Findung Schenken und Yang Beping aus dem Weg zu schaffen, Venter intrigant ein. Waren der 15. Plenartagung der KPC 1997 und der 16. Plenartagung der KPC 2002 Wang Jianzemin die anders dann immer wieder zurückzutreten. Selbst missachtet allerdings stets die entsprechenden Gesetze und wollte ganz und gar nicht gehen. Jianzemin 1989 ist Generalsekretär der KPC nach dem Tiananmen-Massaker am 4. Juni en Pressekonferenz abgehalten, stellt ihm ein französischer Journalist en Frage beglich eine Studentin, die wegen des Ereignisses am 4. Juni 1989 auf einen Bauernhof geschickt worden war, WSI Siegelstein Schleppen MUSSTE. Dort wurde sie von den Bauern mehrfach vergewaltigt. James antwortet, ich weiß nicht, ob das, wovon sie gesprochen haben, wahr ist. Sie ist ein qualitatives Element. Wenn es wahr ist, dann hat sie das auch verdient. Während der Kulturrevolution wurde sich im Gefängnis der KPC mehrfach vergewaltigt und anschließend schnitt man die Kelder. Nach James Logik ist das vielleicht auch, sie hat verdient. Man kann hier schon die perversen und brutalen Charaktere von Jian deutlich erkennen. Zusammengefasst sind James trüb psych, sen Sucht nach diktatorischer Macht, sen brutalen Charakter und sen Angst vor Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht die Gründe dafür, Direction de l'action sanitaire et sociale sen Vernichtungsfeldzug gegen Falun Gong begonnen hat. Sen motiviert für Stimmen mitten der KP im wesentlichen überein. 3 Wissich Jianzemin und die KPC eines Gegensätze ausnutzen. Jianzemin ist bekannt für seine Prahlerei und Betrügerei in der Politik sowie für seine Inkompetenz und Ignoranz. Obwohl Jianzemin Falun Gong anbedient vernichten wollte, seinem Zorn Luft zu machen, war den Falun Gong Anhängern gegenüber machtlos, da diese in der traditionellen Kultur verwurzelt waren und ein breites Fundament in der Gesellschaft hatten. Die durch die KPC eingesetzten und durch Kampagnen perfektionierten Mechanismen der Tyrannie waren jedoch in vollem Gang und die KPC plant Falun Gong zu entwurzeln. Jianzemin nutzt seine Position als Generalsekretär der KPC und startet persönlich die Unterdrückung von Falun Gong. Die Absprache und Resonanz zwischen Jianzemin und der KPC waren in der Wirkung eine gleich, die vom Rufen eines Bergsteiges ausgelöst wurde. Nachdem Jianzemin den Befehl zur Unterdrückung von Falun Gong gab, hat die KPC eines Beremi einem Feldzug von Überwachungen, Untersuchungen und Erfindungen von falschen Anschuldigungen begonnen. Die KPC mit großem Sektencharakter hat aus besartigen Instinct atroce changes pur, Direction de l'action sanitaire et sociale Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht die Existenz bedrohen würde. Nach wenige konnte sie ertragen, Direction de l'action sanitaire et sociale die Anzahl der Anhänger so schnell wuchs. Deshalb wurden bereits seit 1994 Polizisten bei den Falun Gong Praktizierenden eingeschleust, die jedoch kein Problem bei Falun Gong entdecken konnten. Weil diese Polizisten fingen sogar selbst an, Falun Gong zu üben.
1996 Versties die Partesettung min Gribao Géant die Politische Richtlinie, direction de l'action sanitaire et sociale Gegenüberkigung keine Propagande, keine Einmischung und keine Alzheimer-Kritik en werden soll und veröffentlichten en Artikel, der begründet die Gedankenverfehlung kritisiert. Danach versuchten die Polizei und die Politiker, die sich les wissenschaftliche Ausgaben, immer wieder Fehlungen Anfang 1997 Gab Luogan, secrétaire des politischen und juristischen Comités der Zentrale Girang, ein neues agent an die sicheres BRDN, Direction de l'action sanitaire et sociale SAIN landesweit Untersuchung über Fehlungen machen sollten. Das Ziel war, Entschuldigungen zu finden, Fehlungen zu verbieten. Doch von allen Stellen kamen Bericht, Direction de l'action sanitaire et sociale BEI Fehlungen kein Problem entdeckt wurde. Im Juli 1998 hat Luogan die Verordnung Name 1998/555 zur Aufnahme einer Untersuchung von Fehlungen durch das Sicherheitsessen, welches Sociales EMT für politischen Schutz bezeichnet wird, erlassen. Darin wurde Fehlungen les Übelsekte abgestempelt und daraufhin die sicheres BRDN im ganzen Land aufgerufen, eine systematische Untersuchung der Unterwanderung durch Fehlungen zu starten und Beweise zu sammeln. Jedoch wurden keine Beweise entdeckt, die Fehlungen belasten konnten. Zusätzlich braucht die keine les besartige Organisation nach en weitere wichtige Person, die diese Unterdrückungsmaschinerie starte. Die Handlung der führenden Personen der keine spielte dabei eine große Rolle. Les einzelnen Personen können ein überhaupt gleichzeitig gut und besartige Agentschaften in sich tragen. War das gut, kann den besartigen Geist der vorläufigen, war aber das Böse, wird sich die besartige Natur der vollkommen entfalten. Vor dem Massaker am 4. Juni 1989 stimmt der damalige Generalsekretär Zhao Ziyang gegen die Unterdrückung von Studenten, doch die anderen Achtpartführer, die in der das Segen retten, waren dafür. Deng Xiaoping seit damal, 200.000 Menschen töten 20 Jahre Stabilität zu erhalten. Diese 20 Jahre Stabilität bedeuten 20 Jahre Regierung durch die KP. Dies entspricht dem letztendlichen Zweck der diktatorischen Alleinherrschaft der KP und daher akzeptiert die KP auch die Unterdrückung. Unter den 7 Mitgliedern des Ständigen Ausschusses des Politbüro war Jiang Zemin der Einzige, der unbedingt die Verfolgung von Fehlungen starten wollte. Der Vorwurf von Jiang war, Direction de l'action sanitaire et sociale et den Untergang der KP und des Landjange. Dies traf den empfindlichsten Nerv der KPC und verstärkte ihre Bereitschaft. Die Bewahrung von Jiang Zemin seiner Macht stimmt mit dem Ziel der diktatorischen Alleinherrschaft der KP völlig überein. Am Abend des 19. Juli 1999 hielt Jiang Zemin eine Sitzung mit KP-Mitgliedern höchsten Rangs ab. Setzte die Gesetze durch seine Macht außer Kraft und hat die Mitglieder persönlich auf Linie gebracht. Persönlich traf die Entscheidung, eine landesweite Unterdrückung zu starten. Im Namen der chinesischen Regierung verbot Fehlungen in ganz China und tauschte damit die Menschen der Welt. Seitdem setzt die KP alle Kraft über die von ihrer gesteuerte staatliche und politische Macht und ihre Gewaltmaschinerie ein, die unschuldigen Fehlungen an Angeflaschende zu verfolgen. Es ist durchaus dankbar, Direction de l'action sanitaire et sociale et diese Unterdrückung gar nicht abgeben können, wenn der Generalsekretär der KP Chinas damal nicht Jiang Zemin, sondern ein anderer gewesen war. Aus diesem Blickwinkel betrachtet hat die KP auch Jiang Zemin ausgenutzt.
Andrerse, wenn sich die KP nicht wegen devon nachher verschütteten Blutvergiessens bedroht und nicht so en Botschaft und Menschenverstand netterge abeat, die den allgemeinen Grund setzen zu widerläuft, at sei Falun Gong nicht les bedrohlichen Fondant. Und die allumfassend, ingederich der Gesellschaft indringend Kontrolle der KP at der Interdrückungswille von Jianzemin keine organisatorisch, finanziell, propagandistisch, diplomatisch und personell Unterstützung erhalten. Hat auch keine Unterstützung von Gefangnissen, Polizei, Sicheras BRDN, der Armee, den sogenannten Religionen, der Wissenschaft, den sogenannten demokratischen Parteien, der Gewerkschaft, der Komitee kommunistischen Jugendverband und der Frauenverband bekommen. Von diesem Gesichtspunkt gesehen hat Jianzemin die KP ausgenutzt. 4 Oui Jianzemin sich der KPC bedient, Falun Gong zu verfolgen. Jianzemin wendet ein Organisationsprinzip der KP an, nämlich, al parti mit l'idée folgen dem Zentralkomitee. Außerdem bracht die Staatsorgane, wie ZB die Armee, die Medien, die Sicheras BRDN, die Polizei, die Beweinet-Polizei, die Staatssicherheitsorgane, das juristische System, den Volkskongress, das diplomatische Korps und die pseudoreligiösen Gruppierungen zur Unterdrückung von Falun Gong zum Einsatz. Die Armee, die paramilitarische Polizei und die Polizei waren direkt an der Entführung und Festnahme von Falun Gong Praktizierenden beteiligt. Die Medien verbreiteten für Jianzemin Lügen, den RUF von Falun Gong zu ruinieren. Das Staatssicherheitssystem steht Jianzemin persönlich zur Verfügung. Beschaffung sammelt Informationen, erdichte Verlödungen und liefert Falschtatsachen. Die Menschen im In- und Ausland Südostischen, Reben der Volkskongress und die Justiz den Verbrechen von Jianzemin und der KPC das Mantelchen der Legitimität und Rechtsstaatlichkeit umgehängt. Sie sind das Werkzeug und der Schutzschirm von Jianzemin. Die Polizei, die Staatsanwaltschaft und die Gerichte, die nach dem Gesetz handeln sollten, verstoßen gegen die Gesetze und sind zu Schlagstücken von Jianzemin verkommen. Über diplomatische Kanal wurden weltweit Lügen verbreitet und ausländische Regierungen, einflussreiche Politiker und Medien mit politischen und wirtschaftlichen Vorteilen angelockt und bestochen, damit sie zur Verfolgung von Falun Gong schweigen. Auf einer Arbeitssitzung des Zentralkomitees der KPC zur Besprechung der Planung für die Auslöschung von Falun Gong im Jahre 1999 behauptet Jianzemin, ich glaube nicht, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Kommunistische Partei Falun Gong nicht besiegen kann. Das hat den Willen der KP, Falun Gong zu beseitigen, nicht verstärkt. In dem Gesamtplan sollten die sogenannten drei großen Richtlinien durchgeführt werden, nämlich erste RUF, ruiniert SAI finanziell und vernichtet SAI physisch. Nach diesem Plan begannen landesweite Unterdrückungskampagnen. 1. Informationsperder die Medien. Die Einweisung erste RUF. Wird von den unter der absoluten Kontrolle der KP stehenden Medien durchgeführt. Am 22. Juli 1999, also 3 Tage nach der ersten Verhaftungswelle, begannen die von der KP gesteuerten Medien mit der landesweiten, flächendeckenden Propaganda gegen Falun Gong. Nehmen wir ein Beispiel von CCTV, China Central Television, in Beijing, im Jahre 1999 hatte CCTV täglich 7 Stunden aufgezeichnet Sendungen. Sie verdrehten und veränderten die Worte der Gründer von Falun Gong, Li Hongzhi. Dazu kämen nach die Falschinformationen über sogenannte Selbstmord, Mord und Todesfall wegen angeblicher verwegerer ärztlicher Behandlung USA. Sie schöpften alle Möglichkeiten aus, Falun Gong und dessen Gründer, durch Negativpropaganda zu verleiden.
Eins der bekanntesten Beispiele dafür war ein Satz von Liongzi, den einmal in der Öffentlichkeit sagt, die sogenannte Explosion des Herbalgipe nicht. Die Medien retennen das Wort nicht weglassen, Falun Gong zu interstellen, Direction de l'action sanitaire et sociale et Weltuntergangstheorien verbreitet. Das ist jedoch nicht als ein Versklagenheit. So wurden die Verbrechen von Kriminellen den Falun Gong praktizierenden intergeschoben, die Menschen in alle Welt zu tauschen. Zum Beispiel wurde ein von einem Moine Saint-Nijan Fuiban in Beijing begangen mort Falun Gong enjangt. Auch die Tat eins Menschen aus der Provinz Zhejiang, der Bettel vergiftet hat, sowie die von Geisteskranken und mördern begangen Verbrechen wurden den Falun Gong praktizierenden intergeschoben. Die Medien scherten dadurch den Rest der Menschen, die wahren Umstand nicht kannten, zur Direction de l'action sanitaire et sociale die grausam verfolgen, die vom Volkursprüglich abgelehnt wurde, es gerechtfertigen wurde und schließlich sogar unterstützen. Rund 2007 über 1000 Magazine und 100 von Fernseh- und Radiosendungen, die unter der absoluten Kontrolle der KPC stehen, setzten sich dienstfähig in Bewegung und verbreiteten verlöderische Propaganda gegen Falun Gong. Diese verlöderische Propaganda drang wiederum durch die staatlichen Nachrichtenagenturen wie Xinhua, Hongxin und Zongtong und durch die im Ausland ansässigen Medien der KPC in die Länder ein. Statistischen Angaben zufolge an die Medien der KPC im Ausland innerhalb von einem halben Jahr über 300.000 verlöderische Berichte und Artikel über Falun Gong in sowie außerhalb Chinas veröffentlicht, wodurch das Gesundheitsvermögen vieler Menschen, denen die wirklichen Begebenheiten verborgen blieben, vergiftet wurde. Außerdem wurden in den chinesischen Botschaften und Konsulaten außerhalb Chinas Magazine, CDs und Broschüren, die zur sogenannten Entlarvung und Kritik an Falun Gong dienten, in sehr große Anzahl ausgelegt. Auf der Website des chinesischen Auswärtigen Amts wurden Sonderrubriken eingerichtet, auf der Falun Gong entlarvt und kritisiert wird. Das ist aber noch nicht alles. En 1999 griff Jiang Zemin persönlich ein. Während des Asia-Pacific Economic Cooperation Summit, des APEC-Gipfeltreffen, in Neuseeland verteilte Jiang Zemin persönlich ein Dutzend Staatsoberhäupter en Broschüre der KPC Chinas, die Falun Gong verleugnet. Diese Anschauung und seiner Position nicht entsprechend entlang wurden der internationalen Gemeinschaft für lächerlich befunden. In Frankreich verstiest Jiang Zemin gegen die chinesische Verfassung und verurteilte gegenüber ausländischen Medien Falun Gong les üble Sekte, auf diese Wessen RUF zu zerstören. Wolken der Unterdrückung legten sich über das Land und es so aus, sowie die Zeit der Kulturrevolution, 1966 à 1976, wiederkehren wurde. Am bösartigsten war die Inszenierung der sogenannten Selbstverbrennung im Januar 2001. In geradezu beispiellose Geschwindigkeit wurde diese Inszenierung von der Chinois Nachrichtenagentur in der ganzen Welt verbreitet. Diese Selbstverbrennung wurde spate von mehreren internationalen Organisationen, darunter auch die NGO Internationale Education and Development Agency BEI den Vereinten Nationen in Genf, les inszeniert bestätigt. Auf Anfrage bekannt ein Mitarbeiter, der BEI der Produktion dieses Sendung beteiligt war, Direction de l'action sanitaire et sociale in diese Sendung erst nach dem gefilmt wurden. Man kann sich nur wundern, wie diese Falun Gong Schule, die dem Tod fürchtlosen ausschotten, mit den KPC-Behörden so kooperieren konnten, Direction de l'action sanitaire et sociale sei in der Selbstverbrennung nach nachträglich filmen ließen. Lügen scheen das Licht? Neben der Erdichtung von Lügen hat die KPC gleichzeitig als in je Macht stehend, die wahren Informationen zu verbergen.
SAI versucht Nachrichten über Falungong aus dem Ausland und Allosseragent von Falungong praktizierenden in China zu blockieren. SAI versuchten all Falungong Bücher und Materialien zu vernichten. Gens ausländische Medien, die Falungong praktizieren interviewen wollen, werden drastische Restriktionen verhängt. SAI werden zu der Ostchina verbanente oder mi benachteiligen auf dem Weltmarkt bedroht, sodass SAI sich zurückhalten und schweigen. Gegen über den Genigen, die versucht war Informationen über Falungong und die brutale Unterdrückung ins Ausland zu bringen, wenn die Kapitän ebenfalls drastische Maßnahmen ein. Am 19 février 2001 wurde die etwa 6-jährige Frau Lianhua aus dem Dorf Dongjiang im Wirtschaftsunterbezirk Nanlu der Stadt Daqingqiao in der Provinz Liaoning von der Polizei entführt, LSSI Infomaterialien über die Verfolgung von Falungong verteilte. SAI wurde von der Polizei zu Tode geprügelt. UMIHR Verbrechen zu verbergen, behauptet die Polizei, SAI gestorben, weil SAI ein Falungong festhielt. Allein in der King-Universität wurden schon mehr als ein Dutzend Dozenten und Studenten zu schweren Haftstrafen verurteilt, weil SAI Infomaterialien über Falungong verbreiteten. 7 Falungong-Anhänger aus der Stadt Chongqing wurden zu schweren Haftstrafen verurteilt, weil SAI die Vergewaltigung der Falungong praktizierenden und Studenten der Chongqing-Universität, Weihjiang, durch die Polizei aufgedeckt hatten. 2. Geldstrafen, Plünderung und Verletzung direkt auf Leben. Der Befehl, Falungong-Anhänger finanziell zu ruinieren wird vom gesamten Staatsapparat der Kapitän ausgeführt. In den 5 Jahren der Unterdrückung haben 100.000 Falungong praktizierend zur Einschüchterung Geldstrafen in Höhe von 1.000 bis 10.000 von Yuan erhalten. Für diese Geldstrafen gibt keine rechtliche Grundlage. Die regionalen Verwaltungen, die Arbeitsinheiten und die Polizeirevier dürfen nach Belieben Geldstrafen auferlegen. Die Bestraften erhalten keine rechtliche Schriftstücke als Quittung. Die Plünderungen von Wohnungen sind schließlich zu Großüberfall und dienen gleichzeitig der Einschüchterung. Die Wohnungen von Falungong-Anhängern, die heute auf dem Praktizieren von Falungong bestehen, können zu jeder Seite von der Polizei ausgerottet werden. Die Genigen, die Plünderungen durchführen, nehmen Geld und Gegenstände mit. Auf dem Land wird manchmal sogar das Getreide beschlagnahmt, das man zum Überleben braucht. Auch für die beschlagnahmten Gegenstände gibt keine Quittung. Meistens sehen sich die Genigen, die das ausplündern, die Gegenstände selbst ein. Gleichzeitig werden die Falungong-Anhänger auch mit dem Verlust ihrer Arbeitsplatz bedroht. Bei den Bauern können das Ackerland vom Staat zurückgenommen werden. Die KPC lässt ihre Finger nach nicht einmal von den Rentnern. Bei vielen Rentnern wurde die Auszahlung der Rente eingestellt und ihre Wohnungen wurden vom Staat zurückgenommen. Von sämtlichen Falungong praktizierenden, die geschäftslos sind, wurde das Vermögen beschlagnahmt und ihr Bankkonto gesperrt. Bei der Durchführung dieser Politik wenden die KPC auch die Kollektiv- und Sippenhaftung ein. Wenn es in einer Firma Falungong praktizierend gibt, werden dem Geschäftsführer und den Mitarbeitern die Prämien gestrichen und SAI dürfen auch nicht befördert werden. Auf diese Weise wird in der Gesellschaft der Rest gegen Falungong praktizierend gescheuert. Den Familienangehörigen von Falungong-Anhängern droht ebenfalls der Verlust des Arbeitsplatzes, ihren Kindern die Schulentlassung und ihre Wohnungen können vom Staat konfisziert werden. All dies dient dazu, Falungong praktizierend finanziell zu ruinieren und SAI auf diese Weise zu zwingen, auf ihren Glauben zu verzichten. 3. Kalender gefoltert und willkürlich töten.
Der Großonstbefehl von Chianzemin, vernichte SAI physisch, wird grundsätzlich von der BRDE für öffentlichen Sicherheit, der Staatsanwaltschaft und den Volksgerichten ausgeführt. Statistischen Angaben des Minguinet zufolge sind seit dem 20. Juli 1999 mindestens 1143 Todesfall bestätigt wurden, BEI de Fällen ange an der Folge der Folter gestorben waren. Diese Todesfall wurden in mehr als 30 Provinzen, Autonomiegebieten und unmittelbaren Regierungsstaaten dokumentiert. Bis zum 1. Oktober 2004 regneten sich die meisten Todesfall in der Reihenfolge je Öffentlichkeit nach in den Provinzen Heilongjiang, Jilin, Liaoning, Hebei, Shandong, Sichuan, UBUSU. Das Juxtopfer war erst 10 Monate alt, Mengrao, der Sohn von Frau Wang Lixuan, eine Falun-Gong praktizierende des Dorfs Nanangu, Gemeinde Xixiazikou, Stadt Yangtze, Province Shandong, und das älteste 82 Jahre, Yang Yongshu, Falun Gong praktizierender des Wetendorfs der Gemeinde Qingshan, Stadt Tozir Qingshan, Stadt Nanchong, Province Sichuan. Unter den Todesopfern sind 51,3% Frauen und 38,8% waren über 50 Jahre alt. Laut inoffiziellen Informationen von Beamten der Kapitänneuse, jet die wirklich Anzahl der zu Tod verfolgten Falun Gong ange jedoch weit über diese Angaben hinaus. Es wurden einzellige Foltermethoden bei Falun Gong praktizierenden angewendet, wie Z-Beprügeln, Ausspähen, Einsatz elektrischer Folterinstrumente, Gefrieren, Fesseln über eine lange Zeit, Eisenketten an allen Gliedern, Verbrennen mit Feuer oder glühenden Eisen, Aufhängen für sehr lange Zeit, Langstehen oder Röcken, Durchstechen mit Bambuspitchen oder Eisendraht, sexuelle Belästigung und Vergewaltigung UVM. Im Oktober 2000 haben die Gefängniswarte im Masangiamertiangslage 18 weiblichen Falun Gong praktizierenden die Kleidung vom Leib gerissen und SAI in die Gefängniszellen von männlichen Straftätern geworfen, sodass SAI von ihnen nach Belieben gedemütigt und vergewaltigt wurden. Man kann endlos Liste dieser grausamen Verbrechen aufstellen. En der Foltermethoden ist beispielsweise der Missbrauch der psychiatrischen Behandlung. Gesund, geistig normal Falun Gong praktizierend werden und Rechtsgrundlagen in Anstalt für Geisteskranke eingesperrt. SAI bekommen Spritzen mit dubiosen Nervenserstörenden Drogen, sodass manche teilweise BZW. Am ganzen Körper gelähmt sind und manche das Augenlicht oder das Gehör verloren. BEI anderen sind die Muskeln BZW. Organverfall. Wiederum die Reben das Gedächtnis teilweise oder ganz verloren und sind schwachsinnig geworden. BEI wiederum anderen wurden die Funktionen der inneren Organe schwer beschädigt und die wurden in den Wahnsinn getrieben. Manche können nicht durchschalten, die Drogen zu wirken begannen und starben kurz darauf. Intersukinsergebnissen zufolge sind solche Fall, BEI de Falun Gong praktizierend mit der Methode der Behandlung von Geisteskranken verfolgt worden, in rund 23 Provinzen, Staaten und autonomen Gebieten verbreitet. Mindestens in der Anstalten für Geisteskranke in verschiedenen Provinzen, Staaten, Landeskreisen und Bezirken sind an der Verfolgung beteiligt. Von der Anzahl der Fall und je Verteidiger gesehen, ist die Verfolgung von Falun Gong praktizierenden durch Missbrauch von nervenserstörenden Drogen von der oberen bis zur unteren Ebene geplant, systematisch durchgeführte Politik. Es wurden mindestens 1000 geistig normal Falun Gong üben zwangsweise in Anstalten für Geisteskranke und Anstalten zum Drogenentzug eingesperrt. Will von ihnen bekamen Spritzen oder wurden zwangsweise mit mehreren Drogen gleichzeitig behandelt, die das Zentralnervensystem zerstören. SAI wurden auch über eine lange Zeit gefesselt oder mit elektrischen Folterinstrumenten behandelt. Mindestens 15 Falun Gong ange sind auf diese Weise ums Leben gekommen. 4. Das Büro 610 steht über dem Rechtssystem.
Am 7 juin 1999 vers le de Jianzemin Falun auf der Sitzung des Politbüro der KP-Scheines und Stift die Besätigung von Falun Gong LSN en politischen Kampagnen. Hat Falun Gong LS politischen Fin gebrandmarkt, unterstützt so die gesamtkommunistische Partei Chines auf. Daraufhin gab die Order, en Führungsgruppe des Zentralkomitees zur Behandlung der Falun Gong Frage zu gründen. Wie diese Gruppe am 10. Juni gegründet wurde sei offiziell Büro 610 genannt. Seitdem ist dieses Büro für all konkreten Maßnahmen zur Unterdrückung von Falun Gong zuständig und erstreckt sich über all Regierungsebenen. Das der KPC Intergeordnet Komitee für Politik und Recht, die Medien, die BRDE für öffentlichen Sicherheit, die Staatsanwaltschaften, die Volksgericht und die BRDE der Staatssicherheit, dient als Handlanger. Dem Schein nach ist das Büro 610 dem Staatsrat untergeordnet, in Wirklichkeit ist es ein Organ der KP-Scheines, das sich außerhalb des Staats- und des Regierungssystems befindet. Das Büro 610 wird deshalb von keiner gesetzlichen Bestimmungen und staatlichen Anordnungen eingeschränkt. Es ist ein Organ mit absolutem Machtanspruch, das über die staatlichen und rechtlichen Systeme hinausgeht und über sämtliche staatliche Mittel verfügen kann. Es ist ein ähnliches Organ wie die Gestapo im Dritten Reich. Nachdem Jianzemin den Befehl zur Unterdrückung von Falun Gong gegeben hat, veröffentlicht die Chinoise Nachrichtenagentur am 22. Juli 1999 die Riedwam-Leiter der Organisation Sabeteyang der KP-Scheines und die Riedwam-Leiter des Propagandaministeriums, die Jianzemin bei der Verfolgung von Falun Gong offiziell den Rücken stärken. All diese Direction de l'Action sanitaire et sociale der Abschlusslichen Plan von Jianzemin die Unterstützung des gesamten Organisationssystems der KP erfahrt. Durch zahlreiche Fall wurde nachgewiesen, Direction de l'Action sanitaire et sociale die Sicherheitsbehörden, Staatsanwaltschaften und Gerichte können direkt mehr die Fall, die Falun Gong betreffen, eigenständig zu behandeln, sondern all der Einweisung des Büros 610 folgen müssten. Wenn Familienangehörige von Falun Gong praktizierenden, die verhaftet, eingesperrt oder zu Tode gefoltert worden waren, bei den öffentlichen Sicherheitsbehörden, Staatsanwaltschaften und Gerichten klagen rächen wollten, bekamen es zur Antwort, Direction de l'Action sanitaire et sociale das vom Büro 610 entschieden worden müsse. Für die Existenz des Büros 610 gibt keine rechtliche Grundlage. Wenn Einweisungen an die Organe des KP-Systems rausgehen, gibt deshalb meistens keine schriftliche Mitteilung, sondern alles wird nur mündlich weitergegeben. Außerdem wird angeordnet, Direction de l'Action sanitaire et sociale, die mündlichen Einweisungen erheben, keine Audio- oder Videoaufnahmen machen dürfen, darf nicht einmal ein schriftliches Protokoll gemacht werden. Ein temporärer Organ zu gründen ist eben eine Methode der KPC, die in der Vergangenheit schon oft je Einwendung fand. Bei allen politischen Kampagnen, die das Judentum understanden kann aus dem Weg zu Roman, wurde die Politik der KP durch solch befristeten Richtungen im ganzen Land durchgeführt, wie zum Beispiel in der Kulturrevolution durch den Stab des Zentralkomitees der KP zur Durchführung der Kulturrevolution. In dem langen Prozess der Gewalt und Terrorherrschaft der KP-Scheines wurde mittels Gewalt, Lügen und Informationsblockade der stärkste und besartigste Staatsterrorismus der Welt systematisch aufgebaut. Diese die KP-Scheines an die Weltspeech in Sachen Brutalität und Verlogenheit befördert. Eine Umfang und Grausamkeit der Verfolgungskampagnen findet sich in der Geschichte gleichen. Bei den politischen Bewegungen in der Vergangenheit hat die KP-Scheines viele Erfahrungen gesammelt und von systematischen und wirksamen Methoden entwickelt, die Menschen zu unterdrücken, zu verfolgen und zu töten. Diese Methoden sind grausam, tückisch und verlogen.
In dem Vorwort genannt Bespilkonant der Ehemann die Beleidigungen und Bedrohungen der Polizei nicht aushalten und hat sen froh urgete. Das ist ein Erschrecken en Folge devon, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die KPC das Volk durch die Medien betrügete und die menschlich netter durch politischen Druck, Bedrohungen und Falschanschuldigungen sowie en der staatsterroristische Maßnahmen verdreht. 5. Einsatz der Armee und Missbrauch der Staatsfinanzen. Der Chef über die Armee ermöglichte der Kapitänes die Bürger willkürlich und skrupellos unterdrücken. Bei der gegenwärtigen Unterdrückung von Falun setzt Jiang nicht nur die Sicherheitskraft und Bewaffnet Polizei ein, sondern im Juli und August 1999 auch die Armee. Les Millionen friedlicher Bürger in Beijing petitionen en Rechen wollten, das Recht gegen Falun Gong auszusprechen, wurden ein vielen Orten in Peking Soldaten stationiert. Auf allen wichtigen Wegen, die nach Beijing führten, waren bewaffnete Soldaten zu sehen. Sie arbeiteten mit der Polizei zusammen, die Falun Gong Praktizierenden, die en Petitionen Rechen wollten, abzufangen oder zu verhaften. Jiang hat die bewaffneten Kraft der KP in Einsatz gebracht, einen Weg für die grausamen Verfolgung zu bannen. Die Kontrolle der Kapitänes über die staatlichen Finanzmittel führte zur finanziellen Unterstützung für die Verfolgung von Falun Gong durch Jiang. Ein Beamte aus der Justizbehörde, Provinz Liaoning hat bei einer Versammlung im Masangia über die Anklage zugegeben, die zum Kampf gegen Falun Gong eingesetzten Finanzmittel rebanschen die Ausgaben eines Kriegs übertroffen. Es ist zwar noch nicht klar, wie viel von den staatlichen Finanzmitteln und den Ersparnissen der Bürger die Kapitänes für die Verfolgung von Falun Gong genutzt hat, aber bei Kurse Überlegung, kann man schon erahnen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale et sich astronomisch soll handeln dürft. Laut internen Informationen der Sicherheitsbehörde l'agent im Jahr 2001 die Ausgaben für die Festnahme von Falun Gong Praktizierenden allein am Tiananmen-Platz pro Tag zwischen 1,7 bis 2,5 Millionen Yuan. Folglich liegen die Ausgaben pro Jahr zwischen 620 und 910 Millionen Yuan. Nach einer Schätzung hat Jiang mehrere Millionen Menschen für die Verfolgung von Falun Gong eingestellt, darunter sind Polizisten aus den Polizeiwachen und Sicherheitsbehörden und Mitarbeiter vom Büro 610 auf allen Ebenen. Die dafür angestellten Personen verteilen sich in den Staaten bis zu weit abgelegenen Dörfern. Die dafür ausgegebenen dürften insgesamt 100 Milliarden Yuan pro Jahr betragen. Doch das ist noch nicht alles. Jiang hat auch noch ein Sumen Geld ausgegeben, so Arbeitslage, irgendwelche Zentren und irgendwelche Lage USO. Auszubauen, Falun Gong praktizierende zu speren. Zum Beispiel hat Jiang im Dezember 2001 auf einmal 4,2 Milliarden Yuan ausgegeben, irgendwelche Zentren und irgendwelche Lage aufzubauen, die zur Überziehung der Falun Gong praktizierenden dienen sollen. Außerdem hat Jiang nach viel Menschen mit Geld gespart, sich an der Verfolgung von Falun Gong zu beteiligen. In vielen Gebieten erhält man zwischen 1000 und 10.000 Yuan Belohnung, wenn man einen Falun Gong praktizierenden festgenommen hat. Frossu, Abteilungsleiter des Masangia über die Anklage, in dem die schlimmsten Verfolgungsfälle dokumentiert sind, erhielt einmal 50.000 Yuan von der Kapitänes als Belohnung und Froschau, die stellvertretend Leiter bekam 30.000 Yuan. Der damalige Generalsekretär der Kapitänes, Jiang ist über und Drazier diese grausamen Verfolgung. Hat den Mechanismus der politischen Kampagne der KPC genutzt, die Verfolgung von Falun Gong zu starten. Wird sich der Verantwortung für dieses historische Verbrechen nicht ansehen können.
Anderse, und die Gewaltmechanismen der Kapetscheines, die durch Enserlange seit Gesta wurden, at Giansemin diese abschuldig Verfolgung überhaupt nicht starten und durchführen können. Die Gegensätzliche Nutzung von Giansemin und der Kapetscheines ist der wirklich Grunde dafür, Direction de l'action sanitaire et sociale dieses absurde Verbrechen überhaupt begangen worden können. Wie Giansemin zersetzt die Kapetscheines von in Ross. Giansemin hat das besartige Wesen der KP ausgenutzt und en großangelegt Verfolgung gegen Menschen in China, die sich einwerten wie Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und nach sich orientieren, gestartet und zwar nur aufgrund der persönlicher Interessen. Der Kampf wurde aufgenommen gegen en Kraft, die sich dem Guten zuwende, die vorteilhaft für den Staat und die Gesellschaft ist und keiner Schaden bringt. Diese Verfolgung hat nicht nur das Land und das Volk in eine Katastrophe und in sündhafte Verbrechen hineingezogen, sondern es wird letztendlich die KP selbst von Grunde auf zersetzen. Giansemin benutzt die KPC und wende aus der Geschichte bekannten besartigen Methoden an, gegen Falun vorzugehen. Den Gesetzen, der Moral und der menschlichen Natur wird insgesamt entgegengewirkt und gerade das erste die Basis für die Regierung eines Staats von Grunde auf. Die Klick Giansemin setzt allerdings Geldquellen des Staats ein sowie materiell und personelle Ressourcen, gegen Falun vorzugehen. Das hat zu einer äußerst großen Belastung für den Staat und die Gesellschaft für und die Finanzverwaltung unter großen Druck gesetzt. Die Kapetscheines können diese unscheitern verurteilte Verfolgung nicht mehr lange fortsetzen. Es lässt sich nur durch Unterschlagung der Ersparnis des Volks, Ausgaben von Staatsanleihen und durch Anreiz für ausländische Investitionen aufrechterhalten. Die KPC und Giansemin haben im Rahmen dieser Verfolgung vielfältig interlistig und betrügerisch Trick wie auch gewalttätig und brutal Methoden angewandt. All von der KPC gesammelten besartigen Erfahrungen wurden bei der Verfolgung von Falun in vollem Maß umgesetzt. Die KPC und Giansemin haben Almedien für die Verlegung von Falun eingesetzt, die Unterdrückung und Verfolgung zu rechtfertigen. Aber man kann für nicht in Papier entwickeln. Wenn die Lügen letztendlich entagelicht gebracht werden, wenn das war gesichtelt diese Besartigkeit wegen des Scheiterns der Verfolgung im großen Umfang zum Vorschein können die verlegerischen Propagandamittel die Menschen nicht mehr täuschen. Dann wird die KPC das Vertrauen der Menschen völlig verlieren. Am Anfang der Unterdrückung von Falun im Jahre 1999 plant Giansemin, Falun innerhalb von 3 Monaten auszulöschen. Die Kapetscheines hat jedoch die Kraft von Falun unterschätzt und durch die Kraft von Tradition und Glauben wirken. Schon von Alters können das besartig das aufrichtig nicht besiegen. Das besartig kann das Glut immersen der Menschen nicht ausmerzen. 5 Jahre sind vergangen, Falun bleibt immer noch Falun und hat sich in der ganzen Welt verbreitet. Bei dieser Kraft probt zwischen Aufrichtigkeit und Boshaftigkeit erlitten Giansemin und die KPC schwer niederlagen. Je niederträchtig, brutal und besartig netter ist vollends entagelicht getreten. Giansemin ist total in Misskredit geraten und auf großen und außen politisch Problem gestoßen. Sieht sich Salehen Ansagen gegenüber GSTL, die vor Gericht bringen und für seine Täten zur Rechenschaft ziehen wollen. Ursprünglich wollte die Kapetscheines ihre Gewalterschaft durch diese Unterdrückung festigen, doch schlussendlich ist dies misslangen, ganz im Gegenteil, ihre eigene Energie ist völlig erschöpft. Jetzt ist die Kapetscheines schon so runtergekommen, Direction de l'action sanitaire et sociale sei nicht mehr zu retten ist. Es ist wie ein verfolter und ausgetrockneter Baum und wird schon Wind schon von allen in sich zusammenfallen.
Alversus, die KPC am Leben zu erhalten, stellen sich Gegendenstram der Geschichte. Sei bleiben nicht nur vergeblich, sondern man zerstört dabei auch die eigene Zukunft. Schlusswort. Der ehemalige Generalsekretär der KPC, Jian Zemin, ist Urheber und Drahtzieher dieser grausamen Verfolgung. Hat die Machtposition der KPC ihre Methoden zur Bestrafung von Menschen und die Mechanismen ihrer politischen Kampagnen effaçant genutzt und diese Verfolgung von Falun initiiert. Kann sich seiner Verantwortung für diese Verbrechen in der Geschichte nicht ansehen. Und die KPC war für Jian Zemin überhaupt nicht möglich gewesen, diese Verfolgung zu starten und durchzuführen. Die KPC stellt sich bereits ihr Anstehung gegen Aufrichtigkeit und Gütertigkeit. Sei unterdrückt die Menschen und betrachtet deren Verfolgung als ihre besonderen Fähigkeiten. Die Gedankenkontrolle Grundlage der totalitären Herrschaft der KP und wird durch ihr Selbstverständnis getragen, Direction de l'action sanitaire et sociale die ganze Welt unter der Herrschaft einer Partie stehen sollte. Aufgrund jener hat die KP Angst vor Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht und GTRS gegen Falun Gong. Die Verfolgung von Falun Gong ist deshalb zwangsläufig. Bei der Unterdrückung von Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht, in der die KPC und Jian Zemin sich gegenseitig ausnützen, werden das Unwahr, bösartig, gewalttätig, giftig, Botschaft und korrupt gefördert. Diese Themen effaçant den Verfall der Moral und die Verskleckung des gesellschaftlichen Klimas zur Folge und jeder ist davon betroffen. Die KPC und Jian Zemin nutzen sich gegenseitig aus, was dazu geführt, Direction de l'action sanitaire et sociale ihr Schicksal miteinander verbunden ist. Falun Gong ist dabei, Jian Zemin vor Gericht zu bringen. Wenn der Tag kommt, an dem Jian Zemin verurteilt wird, kann man sich vorstellen, was für ein Schicksal der KPC widerfahren wird. Die amtlichen Gesetze erlauben nicht, Direction de l'action sanitaire et sociale sowie gut Menschen großen Verfolgern, die sich an Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht orientieren. Das Verbrechen von Jian Zemin und der KPC wird eine entscheidende und ewige Lektion für die Menschheit sein.